Mir gängen ins Elfmeterschießen, dass du weißt, gell? Herzlich willkommen bei PES 2017. Wir haben heute gegen East Midlands zu tun oder gegen East Midlands im Pokalcup. Strategieverhandlungen, mein Team. Nein, hab ich schon gesagt. Nö, nö. Nein. Ja, wir werden einfach weiter abwarten und der Rest ergibt sich. Wir starten einmal einen kurzen Blick in die Die zwei Herrschaften hab ich auch in einem von die letzten Spiele drinnen gehabt. Was? Ah, okay. Schade. Müssen wir noch ein bissel warten. Beim nächsten Mal werden wir entweder den Gureglioni oder wie der heißt und den anderen mal anschauen und dann werden wir uns entscheiden. Wir werden jetzt ins nächste Spiel gehen. Und zwar, ich möchte mal schauen, jetzt in die Strategie. Wir werden die Aufstellung, Spielereinstellungen, nö. Aufstellung editieren. Wie ist denn, mei, wie hab ich denn das jetzt? Siehst, das ist jetzt da die Aufnahme gleich nach der letzten Episode. Jetzt hab ich's geschafft, in der letzten Episode die Aufstellung zu verändern. Jetzt hab ich's geschafft, in der letzten Ausgabe die Spielerdings zum verändern. Glaubst du, ich krieg das jetzt noch einmal hin? Wie hab ich denn das gemacht? Aufstellung ändern. Ach so war das, genau. Bin jetzt eh offensiv, okay. Die Aufstellung ist eh offensiv. Was hab ich in der letzten Ausgabe gehabt? Genau, fünfe vorn. Wir probieren einmal. Wir probieren das. 4-3-3. Okay, Aufstellung editionieren. Ui. Jetzt geht's ab. Dir sag ich's. Wie sind wir denn? Also wir sind auf 43. Jankov. Chavez. Hettich. Jetzt sind wir auf 52. Hettich, defensives Mittelfeld. Da werden wir tauschen. In Zanone, da wir ins linke Mittelfeld. Anstatt en Kesseltein. Okay. Leck, Alter. Leck, Alter. Können wir mal da her tun? In Herbe können wir nur dort vorn hin tun. Na, in Schipper tun wir in der nächsten Partie wieder eini. Den haben wir grad tauscht, aber wir werden das jetzt einmal so lassen. Warte mal. So da. So, Queenie, wir werden heute einmal tauschen. Wir werden einmal den neuen Tormann nehmen, den Wellenreuther. Okay. Coutinho, Chavez, Zanone, Akas, Jankov, Hettich, Giorza, Soric, Leckolder, Vasili und der Wellenreuther. Los geht's gegen East Midlands. Man darf gespannt sein, wie sich die neue Aufstellung auszeichnet. Danke, du Trottel. Und ja, das is heute a komplett neiche Aufstellung, die ma da probieren. Mach da nix draus, Coutinho, du kommst noch zu deinem Zug. So, da, der Herr Schmeichel hat Auswurf. Mal schauen, ob uns dieser Auswurf auch schmeichelt. Der war jetzt berechnend, gell? Dass der jetzt kommen muss. Nein! Boah, ich geh gleich an Dreier ein. An Wellenreuther lieb ich aa. An flotten Dreier. Upsa! Ich halt's net aus. Ich halte es einfach nicht mehr aus. Also ich glaub, da schmeichelt's den Schmeichel nimmer, ha? Mei, ganz schmiegsam, anschmiegsam, ja fast schon zärtlich, wie er den Ball berührt und ihn hinausgibt weiter aufs Feld. Jankov, Jankov, ja. Mei, Coutinho. Schau, Kruzifix da. Wirst du, du klans Luder, du. Ich sag das. Der Durchfall soll di dei Lebtag begleiten. Der Kruzifix da. Da wier ich schon wieder narrisch. Freuen Sie sich nicht zu früh, Herr Schmeichel. Ja, das schaut gut aus. Ah! Kruze 15 noch einmal da. Heisel eini und Beidel außer. Ich kommentier immer auf so niedrigem Niveau. Das musst di gewöhnen, solltest du neu hier bei mir sein. Weil das Niveau kann net tiefer gehen wie der Marianengraben. Das is Kruzifix. Danke, Ecke für mich. Das is doch jetzt a komische Partie, oder? 5-Meter-Raum. Bitte, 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 bitte. Ah. Bloß net braun werden im Höschen, Akas, das machen ma schon irgendwie. Jetzt wer ich aber gleich braun im Höschen. Aber so richtig. Alter, Knochenbruch, Kieferbruch! Ah! Knochending, Augenring. Oder so irgendwie, keine Ahnung. Was, das sind halt so die uralten Schmähs, was, ich bin ja schon so alt wie ein Dinosaurier, gell? Ich bin ja schon mit dem T-Rex umetum geruggelt, wie man so schön sagt. Na komm. Mit dem T-Rex hab ich schon gefrühstückt. Die feschen T-Rex-Damen, die's damals gegeben hat. Ups, mit dem Knochenmieder, was da? Na ja, gut, na. Na, der war jetzt wirklich sehr mies. Ich soll halt mich eigentlich konzentrieren ein bissel, dass da überhaupt was geht, dass wir da überhaupt was reißen. Es will einfach net. Es will halt net. Ich würd da gewinnen und kein Krimi aufreißen. Na gut. Ich habe die Chancen, aber ich kann sie nicht verwerten. Irgendwas blockt heute. Ich spiel mir net einmal viel zu viel, ich probier net einmal viel neue Sachen aus. Außer die Aufstellung. Aber wahrscheinlich hapert's an der. Danke. Der Herr Schmeichel versinkt in seiner eigenen Spur aus Speichel. Sorry. Der Herr Seifensieder Schmeichel. Mei, jetzt is wieder keiner da. Jetzt muss ich den Angriff nei starten. Es hilft nix. Kruzifix noch einmal. Es will nicht, es kotzt mich an. Jetzt hab ich's mit dem Coutinho schon fünfmal probiert. 0:0. Die Aufstellung lassen wir jetzt aber so. Weil ich möcht nämlich schauen, dass wir die Mannschaft wirklich so hinbiegen, dass, wenn ich ihnen verschiedene Positionen gib, dass sie sich auch dran gewöhnen und dass sie sich drauf einspielen können. Das darf ja bitte nicht wahr sein. Das darf doch nicht wahr sein. Ich finde bei dieser Mannschaft, bei der Gegnermannschaft heute, ich find kein Loch. Wahrscheinlich haben sie sich, wahrscheinlich, wahrscheinlich ist das Loch verdeckt durch die nicht, durch die, na, komm. Jetzt muss man aber echt Gas geben, weil mir läuft die Zeit davon. Jankov! Du Bazi, du! Ich finde kein Loch. Ja, die hätten sich rasieren sollen, die Schweindeln. Das darf doch bitte net wahr sein. Ich drah da gleich an Film. Ehrlich. 300.000 Torchancen. Irgendwo kann ich net die, nee, lass ma das, lass ma das bitte, gell, weil du weißt eh, weil dann drah ich da an Film. Also, so an Liebesporno, weiß ich net. Schneeflittchen und die sieben geilen Böcke, Zwerge. So Gina Wild für Arme. Weißt du, das hat dann so Mitternachtsniveau, weißt du, so angehaucht. Ah, ah, ja, ah, er ist drin, endlich, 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 endlich. Es is schon Zeit worn. Es is schon Zeit worn. So, jetzt da. Jetzt haben wir noch eine halbe Stunde. Das Spiel kommt mir jetzt schon vor, das Match kommt mir jetzt schon vor, als da die 2 Stunden spielen. Nein! Schau! Ich wir gleich narrisch, ich wir gleich narrisch. So, aber jetzt da. Jetzt is vorbei mit lustig. Jetzt bin ich angefressen, dir sag ich's. Ah, jetzt haben se wieder geschlafen, die Volltrotteln. Super. Ja, das hat jetzt pfiffen, das Schwein. Mann, jetzt bin ich schon wieder, jetzt bin ich angefressen, ehrlich. Kann's ja net sein, bitte. Schau! Ah! Shit! Das gibt's net! Was? Die ersten 45 Minuten drahn dann die Arschlöcher nix. Und jetzt drahn se innerhalb von wenigen Minuten die Führung um. Mei Führung drahn se um in e Führung von ihnen. Innerhalb von wenigen Minuten, das halt ich im Kopf net aus. Wurscht, wir haben jetzt noch e Viertelstund. Wir haben noch eine Viertelstunde plus Verlängerung. So, Burschen. Schau. Nein, so nicht, mein Guter. Nicht mit mir, ihr Arschlöcher. Euch vernichte ich jetzt. Entschuldigung meine Ausdrucksweise, aber jetzt bin ich angefressen. So, und jetzt da. Rennt's, Burschen. Wir haben jetzt noch genau 10 Minuten. Ich will diesen Sieg. Komm, Schmeichel, tu weiter. Spül net deppert umetum. Mir haben kaa Zeit. Schau den Trottel an do! 6 Minuten, 5 Minuten noch. Zaht's an, Burschen. Zaht's an. Ich will mir diesen Sieg nicht nehmen lassen. 3 Minuten. Und wenn's jetzt in die Verlängerung geht, ist mir das so wurscht. 3 Minuten, 2 Minuten noch. Kommt's, Burschen, kommt's, Burschen. Vieri, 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 vieri. Jarvis, komm, komm, ich weiß, dass du miad bist. Komm, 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 komm! Eini! Drecksau! Na komm, Depperter! Spül! Wahnsinn, Alter! So, wir werden jetzt nochmal die Strategie verändern. Es hilft nix. Ich will diesen Sieg. Okay, wir können dort jetzt eh net viel machen. Ich will diesen Sieg, koste es, was es wolle. Derzeit stehen wir bei 50. Seifert kann der mir, weißt was, wir werden die Mannschaft so lassen. So, und jetzt geht's ab in die Verlängerung. So, und jetzt da, Burschen, kommt's, vieri. Mit vieri, mit vieri. Ich will keinen mehr hinten sehen. So, und jetzt da, vieri, kommt's, Burschen, greifen wir an. Jetzt greifen wir an! Scheiße! Macht nix, Jankov, wir haben noch genug Zeit. So, ich tu jetzt gleich weiter. Ich will den Sieg. Ich will diesen Sieg. Alter! Na! Wellenreuther, ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe dich. Boah! Weißt du, was ich vorhin gesagt hab? In der ersten Halbzeit hat's net so danach ausgeschaut, als daten die nur in die Defensive gehen, und dann kommen se da so daher und drehen da innerhalb von 3 Minuten oder so das Spiel komplett um. Die Watzenkinder, die Schiechen. Schau, Kruzifix da. So, komm, komm, komm. Das is a Krimi, Alter. So. Hey! Nein! Schau, wie schnell die san, die Arschlöcher. Jetzt auf einmal drehen se auf, aber Vollgas, das gibt's net. Jetzt steht da wieder keiner von meine offen. Wir gehen ins Elfmeterschießen, nur dass du gleich weißt, gell? Ja! Ja! Wir haben's geschafft! Ja! Ja! Eine Schlacht, Alter. Geil. 21 Torschüsse. Ich hab mir noch nie so schwer da wie in diesem Spiel. Akas, ja. 120 Minuten. Eine Schlacht sondersgleichen. Es war wirklich eine Schlacht. Ich will gar net wissen, gegen wen wir das nächste spielen. Wart mal ganz kurz. Entschuldigung, aber das Chickerl hab ich mir jetzt verdient, dir sag ich's. Wir spielen als nächstes gegen Merseyside Blue. Das wird interessant. Das wird interessant. Jetzt verfolgen wir mal, wer einer unserer nächsten Gegner sein könnte. Im nächsten Pokalspiel, wann's schaust, unter Norfolk ist WM Gold und dann ist Merseyside Blue. Gegen die spielen wir als nächstes. Dann gehst vierer das Stickel. Und da gibt's als nächstes Arsenal ganz oben gegen Tyneside. Ach du Scheiße. Ja, ich will aber nur eins sagen, es wird nicht besser. Man, schauen wir mal weiter, wie's später wird, gell? Wir haben auf unserer Seite, auf der rechten Seite, wir hätten noch die Möglichkeit, später, je nachdem, wie's auf unseren Verlauf rechts oben weitergeht, gell? Arsenal als Gegner im Viertel, das muss es, nein, im Halbfinale. Halbfinale, genau. Im Halbfinale, rein theoretisch, ich mein, ich tu jetzt nur mal, wie sagt man, ich tu jetzt mal nur a Szenario aufstellen. Wir hätten im Halbfinale rein theoretisch, sollten wir gewinnen die nächsten Partien, stehen wir, auf gut Deutsch gesagt, Halbfinale, Viertelfinale. Ja, es muss jetzt so ausgehen eigentlich. Im Halbfinale, wenn wir jetzt wirklich jedes Spiel gewinnen würden, würden wir gegen Arsenal antreten. Entweder, naja, auf Arsenal würd man treffen. Liverpool wird sich nicht ganz, ja, Liverpool könnt's ja ausgehen. Später dann. Aber das werden wir alles sehen. Also wir haben auf unserer Seite haben wir Manchester Blue, Liverpool und Arsenal. Alter, das wird noch geil werden. Also die Partie war jetzt saugeil und wir haben's trotzdem noch gewonnen. Saugeil! N. Belloni. Ah, das ist der eine Kerl da, was wir uns ausgebackt haben. Aber das schauen wir uns das nächste Mal an. Wir spielen in der nächsten Partie gegen einen Fünftplatzierten, gegen Tyneside. Wir werden in der nächsten Ausgabe gegen Tyneside, werden wir die Aufstellung wieder verändern und werden uns dann den nächsten Sieg holen. Ich bin relativ optimistisch. Wir haben jetzt gesehen, was diese Mannschaft kann. Man, gut, der Gegner war ja die erste Halbzeit geschlafen und in die Defensive. Und in der zweiten Hälfte hat der einfach Gas gegeben. Ich weiß nicht, wo der das auf einmal hergenommen hat, keine Ahnung. Egal, bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du hast ein bissel an Spaß gehabt jetzt die letzten 35 Minuten in diesem atemberaubenden Krimi, sag ich mal. Ich mein, ich hab einen Puls jetzt da von 300, gell? Und bei Lust und Laune würde ich mich freuen, wenn du wieder dabei bist. Bis zum nächsten Mal und